Moosrose, das ist ein Song, wo ich quasi einfach geliefert habe bekommen von zwei Frauen, die in Luzern am Nebentisch in einem Restaurant so geredet haben. Wenn jemand schaupet, bin ich's. Und ich habe einfach nur zugelassen, das mache ich selten, dass ich quasi eins zu eins eigentlich mir Notizen mache, ganz gemein wie der Spanner hinter einem Baum oder im Busch, zuelost, was Leute sagen, und ich schreibe das auf und dann mache ich einen Song daraus. Das ist eher die Ausnahme. Und es hat natürlich auch so einen Moment lang so eine Stimmung gegeben: Darfst du überhaupt in die Rolle von der Frau schlüpfen und die Geschichte so erzählen? Ja, mir dünkt's, man hat ein bisschen vergessen, dass Kunst fast alles darf. Und mir hat das eigentlich so eine hure blöde Aussage gedünkt: Wenn jemand schaupet, bin ich's, und wird jemand schaupet, bist du. Oder? Die haben so geredet. Und wenn du dir vorstellst, wenn das so ist, also ist ja das Leben nur noch eine Hölle, oder? Aber lustigerweise haben ganz viele Frauen, weil wir das auch im Kirchenfeld gespielt haben, dort im Schwellenmätteli, haben lustigerweise ein paar Frauen positiv auf das reagiert und haben gefunden, es sei stark, dass ein Mann mal so eine Frauenposition einnimmt. Und ich habe gesagt, aber wenn es jetzt umgekehrt wäre, wenn ich jetzt das als Mann würde sagen, fändest du jetzt die Aussage, wenn jemand schaupet, bin ich, so wird jemand schaupet, bist du, fändest du das ein richtiger Hafenkäse oder ein Kack, oder? Und das ist natürlich so. Aber dass man sich als Frau angesprochen hat gefühlt, das konnte ich auch noch ein bisschen nachvollziehen, wenn man vielleicht selber doofe Erlebnisse hat.